Herzlich willkommen im heutigen Video. Möchte ich euch einen kleinen Fahrbericht oder ein Feedback geben zu den EBC-Bremsbelägen. Ich hatte ja bereits ein Video gezeigt, wo ich die EBC-Bremsbeläge verbaue und ich habe diese dann auf einem Trackday gefahren, am Anfang eben auch eine kleine Einfahrphase den Belägen gegönnt, dass die schon mal Hitze abbekommen haben und jetzt hier auf dem Trackday einmal sozusagen der, ja, Verschleißzustand, wie gesagt, neuwertig, nur eingefahren, noch volles Futter vorhanden an der Vorderachse. Und das gleiche gilt dann auch für die Hinterachse. Auch der Belag noch voll vorhanden. Was ich auch sagen muss, unabhängig jetzt mal von dem Verschleißproblem, auf das ich gleich noch eingehe, die Belege haben einen guten initialen Biss, ja, aber hinten raus ist dann doch ein ganz schön großes Fading vorhanden. Das heißt also, da ist der Pedaldruck nicht mehr so toll, das Pedal wird immer länger und die Verzögerungsleistung lässt auch ganz schön nach. Also das ist nicht wirklich zu empfehlen für die Rennstrecke oder für den Trackday-Einsatz. Und noch viel schlimmer ist eben die Sache mit dem Verschleiß. Also an der Hinterachse geht's, der Verschleiß, da ist er nicht allzu groß. Oder auch im Regen, die Anfangsstints waren im Regen, da hat sich kaum Verschleiß gezeigt. Aber hier sehen wir jetzt die Vorderachse, ne? Es ist kaum noch Belag vorhanden jetzt im Vergleich zum Initialzustand. Und ich habe lediglich, also maximal 40 Minuten auf trockener Strecke angegast. Also das waren jetzt, wie gesagt, keine massiven Belastungen. 40 Minuten volle Kanne und dann war der Belag vorne weg. Hinten ist das, wie gesagt, anders. Da ist der Belag noch in einem ganz guten Zustand, den könnte man weiterfahren. Aber Vorderachse ist einfach katastrophal. Insofern, ich kann die EBC-Belege weder von der Bremsperformance, wie gesagt, noch vom Verschleiß her empfehlen. Nehmt lieber was anderes. Ich habe sehr gute Erfahrungen mit Pargit gemacht. Darauf werde ich jetzt auch zurückwechseln. Insofern, kein EBC, lieber Pargit. Bis zum nächsten Mal. Ciao.